Ernst Blum war ein deutscher Fußballspieler. Sein Spitzname beim VfB Stuttgart war Wenzel. Blum spielte von 1923 bis 1934 beim VfB Stuttgart. Seine größten Erfolge waren der Württembergisch-Badische Meistertitel 1926, die Württembergische Meisterschaft 1930, der Sieg im Süddeutschen Pokal sowie sein einziges Länderspiel am 2. Oktober 1927. Er wurde 1929 in die deutsche Nationalmannschaft berufen und war damit der erste Nationalspieler des VfB. Er ist außerdem der einzige deutsche Nationalspieler, welcher sowohl in seinem ersten als auch in seinem letzten Länderspiel Kapitän der Nationalmannschaft gewesen ist. Blum blieb dem VfB auch nach seiner aktiven Zeit treu und übernahm mehrfach Ehrenämter bei Stuttgart. Neben und nach seiner Laufbahn als Fußballspieler war er erfolgreicher Rugby-Spieler.